Juhu! Und willkommen zu einem Gameplay von Just Dance 4! Da Just Dance 2015 letztes Mal so geil angekommen ist, dann mache ich einfach mal ein neues Gameplay mit Just Dance 4. Also viel Spaß! Ich habe übrigens so zwei Camps für euch eingebaut, damit ihr meinen Arsch wackeln sehen könnt. Das ist voll das girly, ey. Die hat eigentlich Herz aus der Brust, das geht gar nicht. Oh, ich verpenne das immer. Hey, I just met you. And this is crazy. Well, here's my number. Das sieht aus, als ob ich Maracas spiele. Ich kann mein Haar nicht so cool werden. Ich will auch. Das sieht so scheiße aus. So voll am Ausdruck. Oh, egal, ich bin angerufen. Und ich bin elegant, und dann geht die auf einmal so voll ab hier. Uuuuh, soll ich nicht am Abgehen hier? Wieso schlägst du dich selbst? Das sieht einfach so unbeholfen aus, als ob meine Arme meinen ganzen Körper mit runterziehen wollen. Mit fettem Stein. Voll nicht oben. Kickstab, uuuuh. Endlich sieht diese Bewegungen mal wie ein Telefon aus. Oh, Gott, ey. Das war so schlecht. Ich habe aber für nur drei Sterne. Drei. Wie tragisch. Das habe ich nie verdient, okay? Erst mal so Bitch-Poses. Uuuuh. Ich gebe einfach so voll an, like, oh, ich kann rappen. Aber das ist natürlich das einzige Lied, was ich rappen kann. Ähm. I said he's the right kind of bitch. He can't, he don't, he might take her. He always I need him, but he never fly. I called you a motherfucking trip trip. I love the trip trip. Well, he makes no trip trip. Because I'm not a trip. But that's the kind of gift. I was okay, fuck. And yes, you get slapped if you're looking at home. I said, excuse me, you're a hell of a guy. Oh, Gott. Das ist ein Stinger. Und da ist es noch voll. Uuh, sexy Pose. Spring, kleiner Grashypo. Wieder Bitchy-Pose. Das kann ich am besten. Wie ich einfach immer eine Abenddrehung mehr habe als die. NAH! Ey, so viel Perfekt-Ding, das will ich scheiße. Oh Gott, jetzt kommt die Kacke wieder. Oh Gott, ey. Ich komme echt nicht über die drei Sterne hinaus. Oh, On the Floor, ich liebe das Lied, das wird cool. Puh, ich habe früher immer gesungen, während ich Call of Duty gespielt habe. Passt total zusammen. Oh, beide zusammen. Ich komme mir vor wie so eine aufgehende Blume oder so eine Scheiße. In the club. Mann, ich will meine Haare auch so cool werfen lassen. Oh, Gott. Oh, nee. Das kann ich gar nicht leiden. Es gibt niemanden, der das verkrüppelter tanzen kann. Wieso geht die so auf den Boden? Ich bin wie der alte Ohr um. Bei mir sieht das eher aus wie eine Übung, um seine Waden zu dehnen. Oh, Mann. Guck mal so kurz vor den fachem Stern. Glauben Sie, ich schwitze jetzt schon mehr. Oh, das muss man unbedingt tanzen. Der in seinem sexy liler Strumpfoden. Guck mal. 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 Oh Gott. Guck mal. Guck mal. Guck mal. Ach, Mann, ey. Oh, das war... Mir doch einfach mal so richtig, dass ich mache, ne? Ey, endlich kann ich das schwitzen. Mal wieder am Ende des Liedes, ey. So ein Scheiß. Boah, Gott, ey. Wenn ich die ganze Zeit schwitze, geht mein Dünner immer bis nach hier unten. Und ich denk so, ja, geil. So kann man so weiter tanzen. Oh, das ist so toll, das Lied. Aber ich hab keinen Tanzpartner. Sie sehen bestimmt total romantisch aus. Aber ich hoffe, ich muss echt nicht diese Hebefigur alleine machen. Dann schwebe ich einfach so durch die Luft. Uh. Ich steh einfach da, so wie die Unnahmere. Ich bin so gut für dich. Oh, falsch an. Ja, das sieht toll aus. I love my life. And I owe you to you. Ich liebe Dirty Dancing. Was ist das denn, bitte? Das sieht voll aus, nicht? Ja. Gib mir deine Hand, Junge, die nicht da ist. Sollte, der macht voll geil Sachen und ich einfach nur so... Boah. Man, wieso kann das Lied gleich, weil es scheiße aussieht? Oh Mann, ich drehe mich mit mir selber im Kreis. Ich meine schon mal alles. Tippel, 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 tippel. Ja, endlich. Oh. Ich bin der Firtieth-Tanzer. Ich bin der Altmusch. Ich seh so motiviert aus mit meinen Armen. Ja, guck mal, ich tanze wie über den Mund, der nicht existiert. Boah, ich muss nicht brechen. Mein Gott, was ist das mit Zuckungen? Ach nee, Leute. Ich hätte fast vier Sterbe gehabt. Ja, wie soll ich das machen? Yeah. Mega gut. Dieses Lied verarsche ich immer. Also muss ich das jetzt auf jeden Fall zu lesen. Es geht jetzt gar nicht anders. Dann singe ich meinen eigenen Text mit meiner viel geiler ist, als diese Scheiße hier. Oh Gott. Oh, es knackt. Gleich kommt die coole Schnelle. Oh, das geht wirklich klapp, klapp. Klapp, klapp. Klapp, klapp. Das ist mein scheiner Text. Du bist doch bescheiden. Bitches. Oh, ein Arschwackel, das kann ich. Oh Gott, Leute. Endlich. Das ist ein perfekter Abschluss, weil ich habe jetzt vier Sterne geklickt. Endlich. Wuuu, To Dance Master. Nicht. Okay, also wenn jetzt noch jemand denken sollte, To Dance ist kein Sport, dann guckt mal meine Fresse an. Wie ruhig ich bin. Also jetzt habe ich mir definitiv mein Brownie Kuchen verdient. Ich hoffe es hat euch Spaß gemacht. Wenn ja, dahinter lasst doch ein Like und du belohnt meine Mühen. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Ciao. Bye, bye.